Krieg bleibt immer gleich. So, dann grüß dich zurück zu Fallout 4. Jetzt hab ich mal ein paar andere Fragen an dich. Wenn du dieses Let's Play oder wenn du meinen Kanal schon länger verfolgst, ich stelle mir derzeit eine kleine Frage. Wie wichtig sind euch eigentlich Begrüßungen in Videospielen? Ich mein, du, das hab ich mir jetzt schon öfters die Frage gestellt. Ist das, wenn ich jetzt nur sag, grüß dich zurück und dann gleich zum Thema gehe und nicht immer sag, ja, grüß dich zurück in Fallout 4 und das haben wir das letzte Mal gemacht und letztes Mal das und letztes Mal das. Ich mein, offen und ehrlich gesagt, wenn du als Zuschauer dabei bist, der mich schon länger verfolgt, sollte das ja eigentlich ja ersichtlich sein, wo wir sind. Weil du klickst ja auf ein Video drauf und der Protagonist hinter dem Kanal oder hinterm Controller, hinter Tastatur und Maus oder hinter Tripsdrill, weiß ich nicht, der wird ja bekannt sein, wenn du länger wen verfolgst. Ne? Und das ist jetzt heute wieder nur eine kleine Aufnahme. Und zwar, ich habe ja gestern, oder das letzte Mal, in der Aufnahme war's gestern, aber beim letzten Mal habe ich ja dieses wunderschöne Spiel damit beendet, Chat zu produzieren. Also einiges rausgekommen. Ich weiß jetzt aber bitte nicht. Ah, das habe ich, warte mal. Ich habe ja gesagt, irgendwo ist der Automat oder Spind, wo wir die Sachen drin haben zum Verkaufen. Genau, das ist da. Siehste, das ist an Chat rausgekommen. Dafür haben wir aber ein Level Up. Das war eigentlich der Sinn und Zweck der ganzen Übung. Ich wollte schleichen und 20 weitere Lebenspunkte haben. Genau, sehr geil. Weil, wie wir das letzte Mal festgestellt haben, ist ja... Bitte entschuldigen Sie die eigenartigen Geräusche. Eine Folge meiner rein mechanischen Bauweise. Sehr schön. Wie du das letzte Mal gesehen hast, wie wir mit diesem Supermutanten und diesem wunderschönen Hammer ein kleines Programm gefahren sind, blub, hatten wir ja das Problem, dass wir immens viel Schaden eingesteckt haben, und das möchten wir ja zukünftig ein klein wenig reduzieren, ne? Nicht wahr? Warte mal kurz. Alter, aus dem Weg, du Gurken. Polymer. Wir müssen schauen, dass wir da ein bissel mehr kriegen, gell? Ja. Warte mal ganz kurz. Warte mal. Warte mal, warte mal. Wo hab ich das hin da? Nö. Reduziert den Schaden. Das war sicher nicht uninteressant. Grognak, bla bla. Boah, da hätt ma +2 Stärke drauf. Warte mal. Das probieren wir mal. Linkes Bein. Ja, Entschuldigung, mit dem musst rechnen, dass ich immer wieder ein bissel herumexperimentier. 35. Wart, ich pack den einmal ein. Wo war denn das jetzt da? Tiefe Taschen, Gewebe. Boah, 140. Wow. Also ich muss ehrlich gesagt gestehen, mir fallen gleich die Eierler aus der Hosen. Tiefe Taschen. Ninja. Hei, hei, hei. Ninja klingt ja immer geil. Mädchen, du musst jetzt herhalten, du wirst jetzt umbaut. Was? Wie kannst du so was sagen, Kenny? Du bist ja richtig. Aber so richtig. Wart amal kurz. 26, 13. Okay. Wir verlieren 10 Punkte. Na ja, ich mein, sie schaut zwar so immer aus wie a Geigen, aber jetzt schaut sie gleich noch geigiger aus. Wart amal. Was könne mer dann da noch machen? Zusätzliche Taschen. Farbe. Poliert. Nö. Wir müssen schauen, ob mer net irgendwas für en linken Arm finden. Lass mich net vergessen. Weißt was? Das soll dem Ganzen jetzt aber keinen Abbruch tun. Absolut net. Jetzt schauen mer mal nur grad, vielleicht haben mer doch noch irgendwas, was ich übersehen hab in meinem Suff. Rechtes Bein. Was hat denn sie jetzt eigentlich am rechten Bein? Linkes Bein. 17. 17. Fürs rechte Bein haben mer wirklich nur den Scheiß. Wart amal kurz. Ah, falsches Ladl da. 26. Ja, das schaut ja gleich bei beiden besser aus. Jetzt nimm das. Mir is es scheißegal, ob du zum Schluss ausschaust wie a Depp. Beweglichkeit und Wahrnehmung. Na, das braucht mer net. Ja, Ada, jetzt musst 3 Minuten warten. Wart amal. Okay, das is aber jetzt da. Das is das, was sie eh schon die ganze Zeit angehabt hat. Aber das schaut vom Schaden her besser aus. Ah, das is da rechts. Ich glaube, wir gehen gleich noch mal einkaufen. God save the Queen. Ich probier das amal aus. God save the Queen, da. Glück und Stärke. Da haben mer wieder den gleichen Scheiß benannt. Ah, das is das ganz, das Fetzige. Wart amal, wo is denn jetzt da is die Werkbank? Da. Na, da müssen mer her. Weil das hat das auch schon alles deep-pocketed. Ich hab leider alle Lederkombis weggehaut. Was is denn da alles herinnen? Irgendwo a Gwams? Oder werden mer dabei das lassen? Un den Rest tan mer dabei ausseh. Hammer irgendwo noch irgendwas, wo mer was einitun kennen? Oh. Ah, des hab ich jetzt übersehn. Wart amal. Rechter Arm 19. Was kenn mer dann do ausserholen? Boah. Ah, net Waffenwerkbank. Geh zurück ausseh. Komm, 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 komm. Jupp, danke, Ada, dass ich in dein Innerstes schauen durfte. Den hammer schon gehabt. Des hammer aa schon gehabt. 36. Tiefe Taschen. Okay. Ja, aber Jüngerkapuze aa noch, wo is die? Kann ich die net? Na, anscheinend kann ich. Sie wissen wirklich, was man alles mit einer Werk... Ja, mein Schatz, ich weiß, was ich mit einer Werkbank anstellen kann. Bank anstellen kann. Super. Ja, und wie weit geht jetzt das Charisma obi? 9. Naja. Ah ja, weil die modische Brille wegfallt, deswegen. Scheiß. Wurscht. Genau. Ja, da werden mer halt noch ein, zwei Punkte ins Thema Dings setzen. Ins Thema ins Thema, was wollt ich jetzt sagen? Weiß ich nimmer. Jetzt fallt es noch weiter zurück, glaub ich. Aber soll mir jetzt eigentlich aa egal sein, weil, wenn wir dann hergängen, wart, ich hab ja noch was gemacht. Wo is denn das? Das hat sie an. Das bist du. Und das hat sie an. Das hat sie an. Weißt was? Wir werden das jetzt einfach anders machen. Möbel. Der Reisekoffer schaut elegant aus. Und gut, über Geschmack lässt sich bekanntlicherweise streiten. Meine Systeme arbeiten weiterhin bei maximaler Effizienz. Ada, Ada, ich bin so richtig glücklich darüber, wirklich. Also, wow. Da zirkt's mir glatt die Untergatte aus. Ach so, okay. Die zwa lassen sich net verbinden. Egal. Das soll der ganzen Sache jetzt keinen Abbruch tun. Wir können aber was anderes schauen. Ich hab ja irgendwo eine Mod installiert, da Witsch. Das da war sie. Gunslinger Backpack. Mini-Atombombe, okay. Was is denn das? Naja. Backpack Tinkerer. Troublemaker. Das war der. Bounty Hunter. Oh Gott, oh Gott, hab ich nix mehr mit. Aha. Mavia haben wir schon. Rocker haben wir auch schon gehabt. Sparta. Also da brauchen wir Splittergranaten. Das hab ich alles net. Stars and Stripes. Ja, ich hab da ja gesagt, wir müssen einmal, ich möcht einmal den Charakter ein bissel umbauen, bevor wir uns dann ins weitere Abenteuer begeben. Und jetzt nemm ich die einfach mit. Auf das, was ich da vorhab. Na, ich weiß net, ich bin da ein bissel unglücklich mit dem ganzen Scheiß. Entschuldigung, meine Ausdrucksweise. Wart einmal. Da müssen wir her. Und zwar pocketed. Stars and Stripes. Boah, 232. Wow. Ja, Wauzinger Sepp, du. Wart einmal. Was hab ich da jetzt gehabt? Was is das? Helmet Joe. Schauen wir mal. 510. Naja, weißt, wie's jetzt ausschaut? Wie der Bane aus Batman. Natürlich müssen wir. Wart einmal. Aber 232 Schaden is ja schon mal geil. Wart einmal kurz. Das war das. Da verliert's immer einfach zu viel. Na ja gut, das passt aber zu ihr irgendwie. Wart, ich zieh grad das nochmal an. Das in Kombi. Ja, das können wir aber lassen. Ein süßes Bauchnabel. Und das tun wir einfach weg, hätt ich gesagt. So. Wart einmal, wo hab ich jetzt da den Koffer hingehaut? Wo bist du denn, du kleiner Koffer? Oder wie sang es einst ein Hans Söllner, die Ballade vom Koffer. Weißt was, wir werden es einfach so gestalten. Warum is sie noch immer so schwer, unser Gurken? Also nix Weltbewegendes herinnen. Außer 6 Kilo von dem, 8 von dem und 7 von dem. Kann nicht so. Okay. Kommando retour. Unser Ausrüstung wird nur schon immer mehr schwarer. Ja, bist du deppert, das geht schnell. Okay, Ada, wir müssen einmal unser Mädchen testen. Ich nenne es jetzt einfach einmal so rotzfrech. Aber, warte mal. Kleidung. Was hat sie? Da hat sie 26. Und da hat sie auch 26. Wir müssen uns jetzt einmal einen Ort suchen. Ich speicher da jetzt einmal. Wir suchen uns jetzt einmal einen Ort und probieren das einmal aus. Mal eine kleine Runde spazieren gehen, aber wohin? Mal schauen, vielleicht ist die Ausrüstung irgendwas. Was wir aber einstecken müssen, ist diese komische weiße Brille, die modische Brille oder wie die heißt. Da mit 1 oder 2 Charisma. So irgendwas müssen wir noch mit einstecken. Ich bin ein Pferd. Wir werden das Kleid von der Agatha einstecken. Das, was mir der Nuka vor kurzem, vor kurzem ist gut gesagt, schon vor längerem einmal empfohlen hat. Hey. Ah ja. Die Vergangenheit sorgt immer wieder für interessante Funde. Ich speicher jetzt nochmal. Was? Naja, weil Gunner sind ja eigentlich interessant. Ein Gegner in der Nähe sein. Wurde als Unterschlupf für den Fall einer feindlichen Invasion festgestellt. Au! Dort finden Sie Lebensmittel, Wasser und Munition. Hä? Ah, da ist er. Um den kümmere ich mich. Das wäre das. Genau, das wäre das. Dies ist eine Notfallmeldung an alle Armeesoldaten im Commonwealth. Notfallprotokolle. Dieser Bereich könnte auch einem andauernden schweren Angriff standhalten. Beeindruckend. Begeben Sie sich bei Problemen bitte zum Militärkontrollpunkt Südboston. Die Koordinaten finden Sie in Ihrem Leitfaden für Notfälle. Mein Problem, was ich mittlerweile hab, Dieser Kontrollpunkt wurde als Unterschlupf für den Fall einer ich will nicht unbedingt mit einer Powerrüstung herumlaufen die ganze Zeit. Ich weiß nicht, ob du das verstehen kannst, aber du bist mit der schönen Powerrüstung, bist du so dermaßen unflexibel. Ich habe etwas entdeckt. Ah. Das werden Sie bereuen. Oh Gott. Wir werden siegen. Da müssen wir uns noch was einfallen lassen, weil das ist, naja. Oh! Na, da müssen wir uns wirklich was einfallen lassen. Aber das geht einmal gar nicht. Warte mal kurz, was ist denn das? Der hat nur 60 Schaden. Wir kleben den Supermutanten einfach irgendwo ran, weil's so schee war. Gewaltprotokolle aktiviert. Ja, die Ada wird gleich down sein. Ja, jetzt san mer schon, jetzt merk ich halt schon richtig, dass mer im oberen Levelbereich san. Dafür du bezahlen!